Hallo Leute, willkommen zu einem neuen Video. Heute soll sich alles darum drehen, wie wir einen Kaminofen richtig anfeuern. Und wie das geht, seht ihr in einer neuen Folge von Jörg erklärt. Zu den benötigten Materialien. Als erstes benötigen wir natürlich Kaminholz, wie wir hier sehen, mindestens 2 Jahre abgelagert im Trocknen. Dann noch Anzündholz, auch 2 Jahre abgelagert, und meine selbstgefertigten Kaminofenanzünder. Wie das geht, könnt ihr oben rechts, habe ich das nochmal einen Link gesetzt. Da könnt ihr euch anschauen, wie die hergestellt werden, und da können wir auch schon beginnen. So, als erstes werde ich erstmal meine Luftschieber öffnen. So, und als nächstes machen wir den Ofen auf und schichten unser Holz jetzt hinein. Machen wir mal so. Dann legen wir das hier drüber. Legen das auf. Danach nehmen wir unser kleines Anzündholz, legen wir ja auch auf. Und anschließend nehmen wir meinen selbstgebauten Kaminofenanzünder und dann legen wir jetzt, hier auf, hier oben, fügen den mit ein. Und jetzt können wir den Kaminofenanzünder anzünden und wir lassen unser Feuer von oben nach unten brennen. Das ist ganz wichtig. Das wird heutzutage, ist es eigentlich fast Standard anzünden von Öfen. Oder da wir damit einen besseren Verbrennungsvorgang erzielen und die Hitze gleichmäßig am Ofen abgegeben wird. Des Weiteren entstehen da bessere Emissionswerte, also ist besser für unsere Umwelt. Als nächstes würde ich jetzt erstmal meinen Kaminofenanzünder anzünden und schließe jetzt die Tür, tue meine Scheibenspülung öffnen und jetzt lassen wir das Ganze in Ruhe anbrennen. So, jetzt sehen wir, wie das schön in Ruhe anfängt zu brennen. Ich habe mit meinen selbstgebauten Kaminofenanzündern immer sehr, sehr gute Ergebnisse erzielt. Sie haben einen langen Abbrand und ich habe bis jetzt jedes Feuer damit anbekommen. Das ist eine wahnsinnige Sache. Kann ich jedem nur empfehlen, die so nachzubauen. Jetzt, wo unser Feuer ordentlich am Anbrennen ist, tue ich meinen Sekundärluftschieber schließen und unten auch. Und dann kann das Holz jetzt in Ruhe ganz entspannt abbrennen. Früher habe ich mal diese althergebrachte Anzündmethode verwendet, wie das unsere Oma und Opa gemacht hat, also von unten angezündet, also mit kleinem Holz, erstmal Kaminanzünder, kleines Holz und dann die großen Scheite aufgestellt. Das hat man früher so gemacht. In der heutigen Zeit verbrennt man das anders, wie wir hier sehen, von oben nach unten. Und ja, so viel dazu. So, jetzt 5 Minuten später, unser Feuer ist voll am Brennen. Sehr gute Sache, bin sehr zufrieden. Ich hoffe, ihr wart zufrieden mit meinem Video. Ich hoffe, ich konnte den einen oder anderen mal zeigen, wie man sowas in der heutigen Zeit macht. Wenn ja, wie immer, Daumen nach oben und bis zu meinem nächsten Video, euer Jörg.